Hallo, in diesem Video zeigen wir euch, wie wir bei uns Gewürzgurken erfolgreich anbauen. Wusstet ihr, dass wir Gewürzgurken super frisch verzehren können, wenn sie so klein sind als Snackgurke? Kleiner Tipp vorweg. Die Aussaat findet statt von Mitte April bis Ende Mai, wobei wir mit der Voranzucht Mitte April starten und wenn wir eine Direktaussaat, also draußen im Freiland machen wollen, dann geht's los ab Mitte Mai bis Ende Mai. Wenn wir die Gewürzgurken vorziehen, weil wir dann natürlich ein früheres Erntefenster öffnen wollen, dann wird sie nicht pikiert. Also wir haben keine nährstoffarme Aussaaterde und pikieren, wie sonst üblich bei vielen Pflanzen, sondern von Beginn an nehmen wir einen größeren Topf und es kommt eine Kompost- oder eine nährstoffreiche Gemüseerde oder Erde eben rein, sodass sie dort auch eine längere Weile drin bleiben kann. Wie tief kommt das Saatgut in die Erde? Wir haben eine Saattiefe von ungefähr 2 cm. Die Gurke braucht eine Keimtemperatur von 18 bis 28 Grad. Unserer Erfahrung nach sollten es aber schon über 20 Grad sein. Wenn wir erfahrungsgemäß wissen, dass wir bei der Voranzucht eine Gurke haben, die schnell nach oben wächst, dann ist es ein kleiner Tipp, das Töpfchen erst halb mit Erde zu füllen und wenn sie dann größer geworden ist, die Erde bis oben hin aufzufüllen. Für die Keimung braucht die Gewürzgurke ungefähr 3 bis 7 Tage und ist damit ziemlich flott. Wichtig ist aber, dass die Gurke nicht zu nass steht, weil sonst fault sie leider recht schnell. Wenn es dann draußen ungefähr über 10 Grad tagsüber hat, dann können wir die vorangezogenen Gewürzgurken ans Tageslicht gewöhnen. Bei der Direktsaat von den Gewürzgurken fällt diese Arbeit natürlich weg, aber wir fangen auch erst ein bisschen später an zu ernten. Gefallen euch unsere Grow Veggie Videos, dann quittiert uns das gerne mit einem Daumen nach oben, da freuen wir uns sehr drüber. Dankeschön. Und wo möchten die Gewürzgurken gerne im Garten stehen? Wie soll ihr Standort sein? Die stehen gerne feucht und warm und auch ganz gerne windgeschützt. Allerdings können sie tatsächlich auch ein bisschen Halbschatten ab. Gut zu wissen ist, dass diese Gurke rankt. Also wenn sie auf dem Boden angebaut wird, braucht sie relativ viel Platz. Wir können sie aber auch gut an einem Gitter anbauen, also wo sie dann hinterher hochklettern kann. Oder was wir ganz gerne machen, ist, dass wir die Gewürzgurke einfach im Hochbeet anbauen, denn da kann sie gut runterranken. Wichtig ist bei den vorangezogenen Pflanzen, dass sie erst nach den Eisheiligen, also ungefähr Mitte Mai bis Mitte Juni, dann nach draußen ins Beet umziehen können. Die Gewürzgurke ist sehr, sehr frostempfindlich, also wenn ein leichter Frost kommt, dann kann es gut sein, dass die Pflanzen schon kaputt sind. Es wäre schade um die ganze Arbeit. Wichtig beim Anbau der Gewürzgurken ist auch, dass sie regelmäßig feucht gehalten werden. Die bilden sehr große Blätter aus und die verdunsten viel und wie gesagt, die Gurke steht gerne feucht und warm. Der Reihenabstand bei der Gewürzgurke liegt bei ungefähr 1 bis 1,5 Meter und der Pflanzenabstand sollte bei 40 bis 50 Zentimeter liegen. Die Gewürzgurke hat gerne einen nährstoffreichen Boden. Wir machen es einfach so, dass wir vor der Pflanzung die Erde mit frischem Pferdemist mischen, sodass die Erde sehr, sehr gehaltvoll ist und dann funktioniert das recht gut. Sie hat auf der einen Seite viel mehr Power, Nährstoffe und auf der anderen Seite hat der frische Pferdemist natürlich auch noch eine wärmende Wirkung. Hat man keinen Pferdemist zur Hand, ist auch okay, dann sollte aber mindestens Kompost zum Zuge kommen. Im weiteren Verlauf düngen wir jetzt nicht wirklich nach. Wir gucken natürlich, wie es der Pflanze geht und wenn sie nicht mehr so gut aussehen sollte, dann bekommt sie von uns nochmal eine Jauchegabe dazu. So von Juni bis August schauen wir. Bei uns kommt dann meistens eine Brennnesseljauche zum Einsatz. Wichtig bei der Gewürzgurke ist auf jeden Fall das regelmäßige Ernten. Das ist wirklich sehr wichtig. Je mehr kleinere Gürkchen geerntet werden können, desto größer die Freude vom Gärtner. Die Gewürzgurke wird bei uns natürlich auch gemulcht, wie die meisten anderen Gemüsepflanzen auch. Und mit wem steht die Gurke gerne zusammen? Die Gewürzgurke steht mit vielen Pflanzen gerne zusammen, zum Beispiel Basilikum, Dill, Salate, aber auch Sellerie und die verschiedensten Bohnen. Ebenso sind Kohlrabi, Paprika, Mais und Fenchel auch gute Nachbarn. Mit wem steht sie nicht so gerne zusammen? Da gibt es auch ein paar. Und das sind vor allen Dingen andere Kürbisgewächse, wie zum Beispiel Melone oder Zucchini. Auch Kartoffeln sind nicht so die Lieblingsnachbarn und Auberginen ebenfalls nicht. Und mit der Tomate steht sie auch nicht so gern zusammen, denn die Gurke steht lieber feuchter und die Tomate steht lieber trockener. Wichtig ist auch, mit der Ernte früh zu beginnen, denn wenn wir am Anfang schon kleine Gürkchen ernten, dann regen wir die Fruchtbildung an. Also es kommen mehr Blüten und hinterher kommen dann auch mehr Gurken. Und das ist ja das, was wir wollen. Auf jeden Fall regelmäßig ernten und suchen. Es kommt immer wieder vor, ein paar Gurken sieht man nicht und die werden dann groß und gelb. Bei uns ist es so, die Hühner bekommen sie, die lieben die Gurken gerade im Sommer. Und wenn ihr Saatgut nehmen möchtet von euren Gurken, dann ist es ganz wichtig, dass ihr sie ausreifen lasst. Also sie muss wirklich so gelb, orange und absolut überreif sein. Dann erst ist ein Stadium erreicht, in dem ihr das Saatgut entnehmen könnt. Bei uns gibt es nur samenfestes, nachbaufähiges Saatgut, aber das wisst ihr ja. Wir wünschen euch viel Spaß mit den Gewürzgurken bei euch im Garten und zum Weiterschauen haben wir für euch verlinkt die Playlist mit unseren kurzen, knackigen Grow Veggie Videos und hier noch ein anderes Video zum Thema Gurken anbauen.